Hallo und herzlich willkommen zum Scheibenbremsworkshop. Wir möchten euch heute zeigen, wie man eine Scheibenbremse schleiffrei einstellt. Ganz wichtig dabei ist natürlich ein Fünfer im Bus, um den Bremssattel lösen zu können und wieder festzuziehen. Auch sehr hilfreich zum Einstellen ist eine Taschenlampe bzw. ein weißes Blatt Papier. Als erstes lösen wir die Schrauben vom Bremssattel einmal an. Danach wackeln wir kurz am Bremssattel, damit er frei beweglich ist. Anschließend ziehen wir am Bremshebel, damit sich die Bremse selber zentriert. Nun können wir die Schrauben wieder festziehen. Und in 95% aller Fälle müsste die Bremse jetzt schleiffrei sein. Sollte nach der Einstellung die Scheibe immer noch schleifen, kontrollieren wir nochmal mit einem weißen Blatt Papier oder der Taschenlampe, zu welcher Seite hin wir den Sattel manuell ausrichten müssen. Anschließend lösen wir nochmal die Schraube des Bremssattels, korrigieren den Bremssattel in die richtige Richtung, kontrollieren das Ganze nochmal, ob die Scheibe jetzt schleiffrei ist und ziehen anschließend die Befestigungsschraube wieder an. Das war unser kleiner Workshop zum Thema Scheibenbremsen. Wir hoffen, es hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal.